Willkommen zu Part 3 von Let's Play Together Minecraft Staffel 2. From Together. Wir haben uns, also ja, ich habe mir meine Items wieder zurückgeholt, die noch am Boden sind. Kurz, weil, ja, ihr habt ja den Schluss von der letzten Folge wahrscheinlich gesehen. Nicht so schön gewesen. Und darum muss ich jetzt da an meinem architekturischen Meisterwerk weiterarbeiten. Ich habe mir so überlegt, dass das da irgendwie nicht so schön aussieht. Ah, das brauchen wir jetzt aber noch. Jetzt mache ich da so einen Stege hin. Ich verabschiede mich jetzt. Schon. Ui! Nein! Jetzt habe ich wieder volles Essen. Okay. Ja, wir sind eh vor die ganze Zeit gestorben. Also. Aber Selbstmord ist keine Lösung. Aber manchmal der einzige Weg, oder wie? Was? Nein. Es gibt immer einen Weg. Einen anderen. Ja. Ja, jetzt wird schon wieder Abend. Aber wie ist echt Selbstmord? Probieren wir es mal aus. Ja, nein, ich habe nicht so Lust. Irgendwie schießt mich an. Ey, wir sollten mal unsere Betten ausprobieren. Weichei. Komm, schnell ins Bett. Hüpf zu mir ins Bett. Ich glaube, das Skelett respawnt neben uns. Ja, nein, jetzt komm endlich. Im Fall, Siehst ich habe du, die es Tür ist offen gegangen. gelassen. Ha, es ist gegangen. Wir sind Genies, wir können schlafen. Wir können sogar miteinander schlafen. Yeah. Oh. Okay. Ich hau jetzt dafür den Baum ab. Du tötest ihn. Ja, nein, ich brauche noch ein Holz für unser Haus, weißt du. Weil. Also, ich muss es irgendwie noch dekorieren, aber es ist im Moment noch nicht so schön. Darum mache ich jetzt da so ein paar Sticks. Ich habe das Sticks ziemlich viel, gell? Ja, ich habe jetzt auch ziemlich viel gemacht. Das hättest du mir früher können sagen. Okay, jetzt machen wir Ich habe mal sowieso nur noch 11. sicher so da ein Haken. Oh, Also, schon zu wenig. Okay, noch mehr. Was braucht es eigentlich zum Treppen machen? Ja, Holz, denke ich. Oder Stein. Was wollen wir machen? Holz oder Steintreppe rauf? Wo rauf? Da, ja, auf den Berg rauf. Ah ja, stimmt, wir wollen einen Steg auf den Berg rauf machen. Stein, oder? Ja, was machst du? Cobblestone? Nein, schon Cleanstone. Professionell. Oder ja. wenn wir zuerst mal mit Holz machen und nachher dann später uns erweitern. Also ich habe das Gefühl, wir haben irgendwie so immer noch zu wenig Holz, weil ich wollte jetzt da das Haus fertig bauen. Und es Ich habe noch geht ziemlich viel Holz einfach in die nicht. Kiste gelegt, gell? Holz schon? Okay, dann ist ja gut. Oh, vergessen den Ding gestartet. Hä? Vergessen den Timer starten. Egal, Ja. ich habe jetzt gestartet. Oh ja. Oh, da hat's Auf noch meiner Zaun. super coolen Tastatur. Ja. Gell? Hast du eigentlich mal ein Review von der machen? So? Ja, bö. Wenn ihr eine gesehen, Er hat schreibt in Cytec. die Kommentare. Welche Tastatur hast du? Cytec irgendetwas. Strike 7. Ah ja, genau. Strike 7. Könnt ihr googlen, dann wisst ihr, was es ist. Und was es kostet. Also ich habe es sicher selber gezahlt. So viel kann ich, da kann man davon ausgehen. Ah, da hat es auch noch. Okay, aber nein, das sieht irgendwie so blöd aus. Ja, du nicht Sand. Sand. Ein Hund. Ah, nein! Oh, Weißt du eigentlich, wo unsere Hunde hin sind? cool, da hat es Tintenfisch. Nein, die sind irgendwie gestorben, weiß nicht. Sind plötzlich einfach weg. Boah. Ich habe dem Tintenfisch seinen Sack weggenommen. Hey, du bist hure fies. Dem auch noch grad. Der kommt auch noch dran. Lass allen Ah. ihre Säcke. Ups. Ich muss mal wieder auftauchen. Ha? Ich habe schon wieder keine Angst mehr. Da hat's noch mal einen. Deinen Sack bekomme ich auch. Ich hab schon gedacht, der Tintenfisch kann mich schlagen, weißt du so. Ja, pass auf, du killst dich noch. Nein, ich habe jetzt seinen Sack. Eben darum, er will zurückgehen. Er ist ja tot. Na, trotzdem, der kommt aus den Geistern zurück. Ah, unter Wasser geht's viel länger so. Okay, das finde ich nicht so sehr gut. Effizient. Effizient, ja. Oh, da hat's sogar. Es kann- Jetzt können wir uns so voll. Oh, da hat's noch mehr. Voll coole Sachen bauen. Jetzt kann ich mein architektonisches Meisterwerk noch verweitern. Ich glaube, das wird jetzt so mein Projekt. In Wie dem macht man Projekt. Stege? Indem man auf minecraftwiki.net geht und alles auswendig lernt. Kannst du es mir so schnell sagen? Nein. Ah! Ah! Braucht man Pressure Plates dazu? Was? Sicher nicht. Du brauchst normale Steine und durch sie wie ein Steg anordnen. Nein, ich mache sie aus Holz. Ja, dann nimmst du halt Holz und durch sie wie ein Steg anordnen. Also noch ganz normales oder so? Planks. Ich bin Ah, fast man braucht tot. alle von der gleichen. Du darfst mich jetzt nicht schlagen, hast du gehört? Nein, man braucht nicht alle von der, also von der vielleicht schon, Doch, keine Ahnung. man braucht alle. Also bei den Sticks kannst du sie kombinieren so. Ja, bei den Sticks, das ist ja das Einzige. Aha, jetzt hätte ich eigentlich nicht sollen den Lehm rein tun. Ich kann nur das Glas machen. Ja, Lehming. Ich könnte eigentlich oben dran schon mal das Grundgerüst machen so. Oh, es geht genau. Maschine. Nein. Machen wir direkt da einen Anschluss. Was? Ey, jetzt kommt wieder die Phase, wo es mich einfach anschießt, weil mein PC wieder laggt. Oder eigentlich nicht mein PC, sondern einfach irgendetwas anderes, keine Ahnung. Weil, muss man die Stege jetzt so komisch setzen, oder wie? Was? Du kannst sie einfach irgendwie setzen. Man kann sie nicht an die Hinterwand setzen, weil dann ist sie so vom Kopf. Ja doch. Ja, das ist jetzt wahrscheinlich sehr spannend zum Zuschauen, so. Weil man einfach genau einen Scheiß sieht. What the fuck? Ey, wir müssen schnell eine Unterbrechung machen. Okay. Bis nachher. So, wir sind wieder da. Ich hoffe mal, es passiert nicht mehr oder nicht mehr zu viel, je nachdem. Ja. Also. Ja, was soll ich da machen? Genau, ich wollte unser Haus weitermachen. Hä? Ah. Mein architektonisches Meisterwerk. Ja. Zur Vollendung bringen. Und dann machen wir Insekten, Was? das dann tut wertschätzen. Das ist eigentlich nicht so mein Vorhaben gewesen. Aber ich, meins. Okay. Ah, wow, Enderman, was macht der da? Er ist zu dir, aber jetzt ist er rumteleportiert. Ich muss nur nicht anschauen. Jetzt ist er ins Wasser gefallen. Warte. Ah ja, es muss da natürlich Hey, nein. Wieso mit dieser Schuhe? zwei Häke haben. Und der dort hinten ist, glaube ich, ein bisschen blöd oder so. Dort ist der Enderman. Ich schaue ihn jetzt genau an. Er Und teleportiert er, sich immer und er schaut mich genau an. Musst ihn auch nicht anschauen. Also, Und jetzt tönt es nach Enderman. nebst unserem Surround Light müssen wir natürlich auch ein Eingangslicht haben, das oben dran noch so Verzierung hat. Kann man das eigentlich auch direkt dran setzen? Nein, kann man nicht. Okay. Jetzt mal schauen, wie weit unser Glas ist. Schon 8. Jetzt können wir das da setzen, damit wir so unsere Aussicht haben auf den Wald mit Schnee. Da hinten denke ich auch noch. Es ist irgendwie easy schwul, weil jetzt habe ich keine Erde mehr. Oh je. Ich habe sogar noch eine. Watch sie, ich gebe sie dir. Kannst du sie mir bringen? Ich bringe die dir doch nicht. Was hast Nein. du das Gefühl? Dass du nett bist und jetzt schnell zu mir runterkommst. Nein, du. Ich grad vergessen. Eins. Oh, jetzt haben wir aber irgendwie zu wenig Glas. Hast du Ja. irgendwie noch Sand? Weil dann könnten wir so handeln, weißt Nein, du? habe ich nicht. Ich geb dir Ah, einen. ah, doch, ich habe. Komm mal zu mir. Ich geb dir einen Leck, Mann, ich schwör. Was soll das? Nee, ich kann mich wieder nicht mehr bewegen. 44 Stege. Ich kann es echt nicht ziehen, oder? Jetzt hab ich schon wieder kein Essen mehr. Also, Ich verwandle mal die Stege weiter. Wo bist du jetzt hin? Hinter dir gsi. Was? Ah. Schau da, ich gebe dir deinen Erdblock. Und ich gebe dir das. Ich kann aber Sand wollen. Oh. Nicht Falsch Stege. verstanden. Sorry. Ah, Der behalte ich aber trotzdem. okay. Warte, dann müssen wir da aber mein architektonisches Meisterwerk noch ein bisschen erweitern. Durch ein Wie macht man Häg? Mit Sticks, oder? Eine Verzierung, die die Augen erweitert. Sozusagen. Häg macht man mit Sticks, oder? Weißt du was? Machen wir die Tür zu und jetzt kommst du ins Bett. Es wird schon wieder Nacht irgendwie. Komm ins Bett. Warte schnell. Jetzt, sofort, bevor die Mach Monster jetzt noch spawnen. schnell die Häg. Ich kann nicht einschlafen, wenn das Monster draussen hat. Das ist aber ein Leiter. Das sind Häg, genau. Komm, Wait short. My dear. Komm. 52. Fuck. Kommst du jetzt heim nochmal? Muss ich dich zwingen, dass du ins Bett kommst? Er hat Schwule geschrieben. Nee. So etwas, Nein, hä? er hat gar nicht Schwule geschrieben, er hat gay geschrieben. Ah, ich tue jetzt meinen Leuchtturm erweitern. Das Ja. ist eine Leuchtturmerweiterung Level 5 von der allgemeinen Leuchtturm-Dings. Dings. Ja, das heißt so. Das ist ein Stege für professionelle Leute, die jetzt da wollen, einen Stege platzieren. Ja, Creeper. Und aber nicht funktioniert so. Weil es nämlich irgendwie so muss sein. Ha. Okay. Das nennt man dann Selbstmord. Ich hätte nicht erwartet, dass ich jetzt sterbe. Okay. Schon wieder Selbstmord. Ja, ich glaub, irgendwie die Folge ist so ein bisschen voll Selbstmord. Also nicht geeignet für Kinder unter 18 Jahren. Würde ich mal sagen so. Nur damit ihr's wisst. Oh, oh, oh. Da hat sogar Monster, ey. Es sollte ab 23 sein, Kann das ich wieder Spiel. so einen Stecker haben? Was für ein Stecker? Die, die mir alle gegeben hast? Ein einzige. Ein. Ja, dann halt. Es sind 35, 35 gewesen. Ja. So in etwa. Also, da oben der Leuchtturm, da muss man jetzt natürlich die Erweiterung wieder abbauen. Also ihr könnt das eigentlich so als Tutorial anschauen. Wie man ein episches Haus baut. Und wenn wir jetzt so grad schauen. Also, man kann dann da vom Dach natürlich so episch runtergumpen und das Monster angreifen. Wo nachher von einem wegrennen, weil sie Angst haben. Und wenn man dann so schaut, also rennt man dann da so vor. Ihr müsst natürlich den Hügel auch genau gleich haben, wenn ihr das Haus bauen wollt. Nachher seht ihr so, es sieht aus wie so ein Pilz auf dem Dings. Ist aber ein Leuchtturm und kein Pilz. Ja. Was ist ein Leuchtturm? Eben das auf unserem Dach. Haben wir einen Leuchtturm auf dem... Ich sehe gar nicht. Also, Tutorial. So. Wo hat's denn einen Leuchtturm? Ah, Dort da. oben, das ist eben ein Leuchtturm. Wieso zündet die Fackel das Holz nicht an? Weil das ein Meisterwerk von mir ist. Magie! Nein, Meisterwerk. Magie! Meisterwerk. Magie. Wenn ich doch sage, es ist ein... Oh, das macht man irgendwie nicht so. Hä? Was brauchst Ein architektonisches Meisterwerk. du? Architektonisch, Kunst. Das ist architektonisch. Das ist, denke ich, so eine Sprache, die nicht jeder versteht, weißt du. Ja, zum Beispiel ich. Eben architektonisch. Und das ist ein architektonisches Meisterwerk. Das heisst, es muss schwarz und weiß sein. Also Haben mit wir noch Wolle. Holz? Zufällig. Nein, Wolle aber. Ah. Und dann können wir da jetzt so ja, so eine Ecke machen. Aber eigentlich ist das falsch. Eigentlich muss das nämlich da raus. Und dort rein. So. Dann muss man das da. Und jetzt ist wichtig, dass man schwarz nimmt. Weil sonst ist es falsch. Dann muss wieder ein weißer. Und wieder ein schwarzer. Und wieder ein weißer. Black and white. Und jetzt ist natürlich das da noch falsch, weil das muss weg. Und dann machen wir da wieder einen weißen, einen weißen, einen schwarzen und einen weißen. Ja, und der letzte Weiss tun wir jetzt da hin. Und dann kommt nochmal einer drauf. Und dann kommt da nochmal ein Fackel hin. Und jetzt ist unser Leuchtturm schon Level 7. Und unser Haus hat jetzt so einen coolen Balkon. Okay, Ding. Kannst du mir deine Axt geben? Warte, ich muss jetzt mein Haus anschauen. Es ist so Da kannst du sie abrühren. Boah. Da. Au. Ups, falscher Knopf gsi. Tut mir leid. Wieso hast du denn meine Axt? Weil ich die vorher gemacht habe, denke ich. Was machst du eigentlich da so? Holzabbau. Voll das coole Dings, hä? Da jetzt einfach so ein Loch. Okay. Die Kuh ist im Fall, glaub ich, seit am Anfang auf dem Ding oben. Ja, voll. Aber das ist noch cool, so die Stege. Aber natürlich nicht im Gegensatz zu meinem architektonischen Meisterwerk. Ja. Weil, Wir wenn haben man die sieht, politische Stück, glaub ich, langsam auch schon wieder da. Eben, wie man sieht, ist jetzt da der Fortschritt sehr gross gewesen, die Folge. Ich mache jetzt so Rundumansicht, gehe jetzt so rein. Dann sagen wir mal, kommst du auch da Nein, rein warte und dann noch, ist die warte Folge noch, so warte. fertig. Warte, jetzt können wir grad mal das Testing von unserem Balkon machen. Das ist natürlich extra so mit Fallschutz, oder, und aus Wolle, damit man sich nicht kann verletzen kann. Man kann natürlich raufgumpen, aber das kann man ja eigentlich nicht. Also das würde man ja nicht machen normalerweise, wenn man nicht lebensmüde ist. Und darum ist das eigentlich sehr sicher, die Konstruktion. Also ich komme jetzt rauf, hä? Wo bist du? Ah, ich sehe dich. Da kann man auch immer warten, so. Schauen, ob er kommt. Ihm Oh nachher auf ja, den Kopf komme. gumpen. Oder auch nicht. Doch, ich komme. Ja, ich bin Also was ist los? Also ja, eben, die Folge ist fertig und so. Hey! Oh. Ups. Ah. Ich bin schon in dir drin gewesen. Kommst du noch nicht mich rein? Ah, ja. Warte, komm ich dich rein. Jetzt sehe ich genau in deinen hohlen Kopf. Ey. Also, das wär's in dem Fall gewesen. Also, tschüss. Tschüss.